Cressanti Cavazis Baby ist auf der Welt. Im vergangenen Herbst verkündet die Schauspielerin, dass sie ihren zweiten Nachwuchs erwartet. Mit ihrem Mann Tom Beck hat sie bereits einen Sohn. Dieser freut sich jetzt auf seine Schwester. Denn im Netz verrät die GZSZ-Darstellerin total happy. Seit Sonntag dürfen wir uns nun auch stolze Eltern eines ganz bezaubernden kleinen Mädchens nennen. Wir sind Hals über Kopf verliebt in die kleine Maus und unser Herz springt vor Glück. Es sind lediglich die kleinen Füße von Cressantis Neugeborenen zu sehen. Auch den Babynamen behält das Paar vorerst für sich. Die frischgebackenen Eltern schwärmen von ihrem neuen Familienzuwachs. Unendlich dankbar für dieses wundervolle Geschenk des Himmels, Mama, Papa und großer Bruder. Cressanti und Tom sind hin und weg von ihrer Kleinen und genießen jetzt offensichtlich die Zeit als vierköpfige Familie. Neue Updates lassen bestimmt nicht lange auf sich warten.